Ich habe noch gar nicht so lange im mittleren Schatten gelebt. Also der Schöpfer am Monkey oder der Wesel, sie haben spät am Abend, als schon der Skibütz und das Kochimos gefordert hat, über das Badmeter hey, ist mehrere zugelaufen und haben am Nachsteigen oder Skigöngen. Das für mich als Bären können meinen, dass sie genau geschehen. Nein, so schlecht, sie haben Platz, mein Fahrer und mein Winkel und fett sie als Losterföder gehört zum Anker. Wie wär's du, hättest du den einzigen musigen Schickel auf dem Rudolf? So ist das hier und her gegangen, wie ein Fahrrad steht an einer Milchgrötze. Das hat plötzlich geholt, der Wesel zum Schöpfelunki. Still! Das zibbert her, der Doppler, ins Krachtige auf und an. Schöpfelunki hat geschläft, hat einen Gitzer. Und hat sie gesehen. Ein Totenmügerli! Marie Manes! Zwei, drei, vier, fünf! Das ganze Schoss im Gang voll sind da rumgeschleppert. Und jetzt wenn man hinkt und klopft, sie werden schon an Gitzer viel häufiger zu röckeln. Dass sie ihn richtig angeschnäckelt hat. Schöpfelonki, der Holder und Wesel haben ihn nur zugenutzt. Du hast ganz hinter den Pickeln gehen abstören. Auch kaum sind sie rang eingetreten. Ein grösstes Totenmüggerli. Und dann ist die Knöte gelötet, die Beschüttungskreuz im Maul durch den Kasten betragen. Tüpfelig und nütlich sind sie blieben stehen, wie zwei Krebse die Mistschwimmeli. Und schon ist das Totenmüggeli wieder zugezogen. Was hat sie angenötet und Möggeli gefragt? Könnt ihr uns helfen, das Blinder in der Stadt zu kratzen und zu kraken? Als der Schöpfelmunki das Wort Blinderli gehört hat, hat ihm fast ein Herzgitter zum Hosenschinken ausfüttern. Ah, der Holder hat Wesel gesehen. Nein. Du weißt doch, dass wir einen Totenmüggel in dir darf Nein sagen. Und dann sind sie halt mitgeschnappt. Ja, das ist eine gespenstige Angelegenheit. Ja. Vater hat verschnaufen nebenan. Torzwelle! Hat das Totenmüggerli gesagt, wo sie zum Blinden gekommen sind. Und die anderen Totenmüggerli sind ganz ruhig da, also den orangigen Geschwärzen. Da haben die beiden gewusst, was ein Scheidungsschleichen kostet. Sie haben das Blinden angerufen, stell dir mal vor. Der eine an Schöpfel, der andere an den Gänger an Tölpeli. Die zwei haben geschuldert und gehetzbachert, aber kaum sind schon eine halbe Stadt zu Gott zu suchen geraten. Da fährt sich das Blinden an Kriegen. Und die Bären hat mit Scheuchen stimmen. Ah, die Buchen, die Minder, kommt. Haha, jetzt hat's ihm. Schöpfelmunki hat einen bösen Scheissäckchen geguckt. Er hat das Blinden gelatschen und ist eine Stadt zu kratzen runtergetotzert, wie wenn der Hurliwagen der Pflanzhäuser den Strips verrückelt hat. Der Holger hat sich nicht nachgerätscht. Minku, halt durch! Und das hat er nicht mehr gehört. Am anderen Morgen haben sie ihn gefunden, wie ein Neu. Aber es ist mehr als ein Monat gegangen, bis er wieder im Batzmeter heim ist und gemerkt, wie viel zugelöcher ist. Und da geht er stutz drauf. Also ein Blindeli oder ein Totenmüggeli hat er keins mehr gesehen. Aber eins musst du wissen. Der Schöpfelmunki ist von da an verschwunden. Oh,
Ja, kan gebeuren. Voor waken ons, schat.